Herzlich willkommen bei Eschas Tarot. Ich sehe immer wieder in den Karten oder kriege die Rückmeldung, dass sich plötzlich Ex-Freunde melden, dass die wie die Ratten aus den Löchern gekrochen kommen und dass man da plötzlich vermehrt wieder mit dem Ex-Partner zu tun hat. Ich möchte in diesem Video schauen, warum ist das so und was können wir bei dir speziell sehen. Ich werde wieder für alle Sternzeichen legen. Eine Besonderheit: Du guckst diesmal nicht nach deinem eigenen Sternzeichen, sondern nach dem des Ex-Partners, wenn dich das interessiert. Vielleicht hast du auch schon mit dem abgeschlossen und der hat sich gar nicht gemeldet, aber für alle, die das Gefühl haben, die müssen jetzt nochmal gucken, was macht dieser Mensch, was will der, was denkt der, für die ist dieses Video. So, das Ganze hat tatsächlich zu tun mit dem rückläufigen Merkur. Der macht im Grunde genommen dass wir in unserer Kommunikation etwas gestört sind. Das ist der Kommunikationsplanet. Technische Geräte gehen auch im Moment vermehrt kaputt. Also meiner Nachbarin ist erst die Waschmaschine kaputt gegangen, dann die Spülmaschine und dann der Trockner. Ja, alles der rückläufige Merkur. Es kommt zu Verzögerungen, zu Missverständnissen. Die Leute machen teilweise auch vermehrt eine Innenschau, gucken, was war in der Vergangenheit gut, worauf kann ich mich rückbesinnen. Und dann fällt ihnen ganz häufig ein, die Ex-Freundin, ne, die war das. Die war irgendwie besser. Zu der habe ich mich mehr hingezogen gefühlt, da gibt es mehr bessere Erinnerungen. Und es kommt auch generell in laufenden Beziehungen zu Disharmonien. So, es wird auch wahnsinnig viel in Erinnerung geschwelgt. Also was dann natürlich auch dazu führt, dass man sich an euch zurückerinnert, auch wenn die Beziehung schon jahrelang vorbei ist. So, und ich mache weiter mit dem Krebs. Einmal kurz vorweg, wenn ihr vorgespult habt, ich schaue hier auf deinen Ex-Partner, also auf den krebsgeborenen Ex-Partner, nicht auf dich, wenn du Krebs bist. Ne? Kannst du dir natürlich auch anschauen. Vielleicht erkennst du auch so ein bisschen deine Verhaltensweisen wieder, aber hier in dieser Legung möchte ich mich tatsächlich darauf konzentrieren, was der Ex-Partner denkt, was ihn umtreibt, was seine Gedanken sind und ob und wie er sich melden wird. So, dann schauen wir mal. Krebs. König der Stäbe und Ass der Stäbe. Also, das ist tatsächlich was ganz Eindeutiges. Ne? Er sieht sich hier als König der Stäbe. Er ist tatsächlich ein ganz toller Hengst. Muss man jetzt mal kurz sagen. Also da kann ich auch nichts schönreden. Er sieht sich hier als sehr mutigen Mann, als sehr abenteuerlustigen Mann und hier wittert er die Chance auf neue Abenteuer. Irgendwie scheint er das wahrscheinlich zu vermissen oder er hat das Gefühl, dass er in einer jetzigen Beziehung sich nicht so ausleben kann, wie er gerne möchte. Gerade bei dem Krebs ist im rückläufigen Merkur diese Innenschau sehr, sehr präsent. Auch ein bisschen präsenter als bei anderen Sternzeichen. Und er wirkt hier so, als ob er hier der leidenschaftliche Verführer sein möchte oder sich so sieht und ihm wahrscheinlich auch diese, ich sag mal, Schlafzimmerkomponente im Moment ein bisschen zu kurz kommt. Also hier, das hier können auch sexuelle Abenteuer sein. Das kann tatsächlich auch sein, dass er Lust hat, irgendwas Neues auszuprobieren, dass er das Gefühl hat, er kann sich nicht so ausleben. Die Leidenschaft ist im Moment zu wenig in seiner Beziehung. Und er sehnt sich halt nach dieser Leidenschaft. Das Ding ist halt, er sieht hier ganz, ganz starke Chancen auf neue Leidenschaft, vielleicht auch auf eine Art Affäre, auf einen äh, sehr heißen Kontakt mit jemandem. So, ich will auch gleich nochmal gucken, ob er bei dir diesen Kontakt sucht oder ob er generell das einfach vermisst und das gerade so ein bisschen versucht, sich zu holen, was er gerade vermisst. Also wie gesagt, hier ist ganz viel Leidenschaft, ganz viel Feuer und vielleicht aber auch so, ich sag mal, neuen Schwung in der Liebe. Ich weiß aber jetzt nicht, ob er in der Partnerschaft ist oder nicht. Kann auch sein, dass er Single ist und dadurch einfach ein bisschen zu wenig Knickknack bekommt. Ne? Das kann auch sein. Aber er sucht hier auf jeden Fall die Chance, beziehungsweise er wittert sie ganz stark. Er vermisst sie ganz doll. Ich möchte jetzt nochmal schauen, ob er sich meldet. Das wäre jetzt die dritte Karte und dann werde ich mit einem anderen Kartendeck nochmal weiter in die Tiefe schauen bei diesen Karten. So, Krebsgeborene. Ja, die Tendenz ist ganz gut. Wir haben ja schon wieder Stäbe, ne? König der Stäbe, Ass der Stäbe, Page der Stäbe. Hier ist der Impuls, dass er sich bei dir melden wird. Er wird es aber nicht sehr, sehr pedantisch sein und sehr hinterher, sondern das hier könnte tatsächlich eine kleine SMS sein oder eine kleine WhatsApp-Nachricht, ne, von wegen, hey, wie geht's dir? Und wenn du dich nicht meldest, versucht er das bei der nächsten.
Das ist so ein bisschen das Thema bei der Sache, ne? Er versucht das wahrscheinlich mal hier, mal da im Telefon, alle weiblichen Kontakte einmal durch abklappern, ne? Mal gucken, wer sich meldet, mal gucken, wer empfänglich ist, ne? Und dann überlegt er sich halt, wo habe ich die besten Chancen, ne? Das ist hier, wie gesagt, muss ich jetzt auch einmal ganz deutlich sagen, auch wenn er in der derzeitigen Beziehung was vermisst, ne? Ähm, es wirkt hier tatsächlich eher triebgesteuert. Das ist hier nicht, keine große Liebe. Er vermisst dich nicht auf einer sehr tiefen, sehnsüchtigen Art, sondern er vermisst sich selber als großen Liebhaber und diese, ich sag mal, diese Lust, die er da hat. Ne? So, ich gucke jetzt nochmal, ob er sich auf diese dritte Karte. Es ist sehr, sehr interessant, dass hier nur Stäbe. Oh. Okay, wenn du dich darauf einlässt und wenn du ihm zurückschreibst, dann wird er sehr forsch werden. Dann wird er versuchen, da auch sehr schnell zu seiner Befriedigung zu kommen, muss man jetzt mal ganz ehrlich sagen. Und es wirkt auch tatsächlich so, als ob er für dich so ein bisschen zur Last werden kann. Also hier, ich habe so viele Stäbe auf dem Tisch liegen, das ist ja der Wahnsinn. Ne? Ich glaube aber hier auch mit dieser Karte, er wird relativ häufig abblitzen. Also viele Leute werden wissen, okay, das ist so ein Typ für eine schnelle Nummer, der meint das nicht so ganz ernst, der meldet sich vielleicht irgendwie jedes Dreivierteljahr und fragt mal, wie es mir geht. Und wenn ich sage, ja gut, ich habe gerade geheiratet, dann ist Sendepause. Ne? Also das heißt, er verfolgt damit spezielle Absichten und er ist auch sehr leicht zu durchschauen. Das ist das Thema. Ne? Und dieser Mann ist tatsächlich jemand, der das jetzt nicht unbedingt sehr ernst meint, sondern auch so, ich sag mal, in gewisser Weise mit Frauen spielt. Beziehungsweise, das könnte sich natürlich auch um eine Frau handeln. Ne? Dann wäre es die Königin der Stäbe. Ne? Das sind Personenkarten, die sind nicht geschlechtsspezifisch. Das musst du immer auf deine eigene Situation ummünzen. Ne? Ich sage es halt nur in weiblich-männlich, weil ne, der Einfachheit halber. Ich möchte niemanden ausgrenzen und niemanden vergessen. Ne? Ja, er wird eine Menge Gegenwind haben. Und ich werde nochmal weiter gucken, was passiert, wenn du dich meldest. Ja, das ist schon wieder Stäbe, ne? Wahnsinn. Also hier ist eine gewisse Unzufriedenheit drin, beziehungsweise wenn du dich meldest oder beziehungsweise wenn er Kontakt zu dir hat, dann wird er da tatsächlich auch was Langfristiges mit dir anstreben. Keine langfristige Beziehung, aber vielleicht eine langfristige Affäre. Wie gesagt, ich habe in dieser gesamten Legung habe ich keine tiefen Gefühle. Ich habe hier tatsächlich nur diese Liebhaberenergien, ne? Diese, ich bin total gut im Bett und sie wird schon wissen, ne, bei wem sie das schönste Erlebnis hatte zwischen den Federkissen und so. Ne? Diese Energie habe ich hier ganz, ganz stark. Und wie gesagt, auch diese Triebhaftigkeit. Aber wie gesagt, ich habe hier keine Liebe drin. Hier verspricht sich von dir nicht nur eine heiße Nacht, sondern vielleicht auch eine längerfristige Affäre. Das muss man jetzt mal sagen. Ich will jetzt mal wissen, warum der Mann so sehr von sich überzeugt ist, beziehungsweise ähm, so sehr, jetzt hatte ich fast was gesagt, was ich nicht sagen darf, so sehr mit seinen Geschlechtsorganen denkt. Ja, guck mal hier, Ritter der Schwerter, ne? Ja. Viel Ablehnung erfahren im Leben und vielleicht hat er dadurch so ein übersteigendes Selbstbild gekriegt. Sehr viel Ablehnung. Ja, und auch bei ihm ist diese Innenschau ganz, ganz präsent. Also hier haben wir tatsächlich viel Ablehnung in der Vergangenheit. Vielleicht war er ein kleiner, dicker Junge, der keine Freundin gekriegt hat und jetzt ist er halt schlank und durchtrainiert und schick, ne? Und jetzt ist er halt, denkt er ist der große Hecht, ne? Das ist so ein bisschen das Thema. Gleichzeitig mit dem Eremiten, der fällt hier gerade sehr, sehr häufig, weil unter dem rückläufigen Merkur haben wir diese Energie, dass, dass man sehr viel ins Grübeln kommt, dass man sehr viel sich Gedanken macht, sehr viel ernste Gedanken, sehr viel Innenschau. Und gerade, wie gesagt, beim Krebs ist diese Innenschau sehr, sehr präsent beim rückläufigen Merkur. Man kann sich nicht mehr so gut verbal ausdrücken, aber dafür spielen die Gedanken irgendwie plötzlich Achterbahn oder fahren Achterbahn. Und dadurch kommt es halt zu so einem Nachdenken. Und scheinbar ist diesem Mann nicht klar, dass er durch diese Ablenkung oder diese Ablehnung so sehr so ein übersteigertes Ego gekriegt hat, sondern er denkt tatsächlich nach, wer kann mir bestätigen, dass ich so ein toller Mann bin? Wen kann ich da noch belästigen, beziehungsweise bei wem kann ich mich noch melden?
Wo finde ich den schnellen Kick? Wer gibt mir schnell eine positive Rückmeldung? Wer macht mir Komplimente? Also sowas in der Art denkt er sich, ne? Von daher musst du mal gucken. Also wenn du dich auf diesen Krebsmann einlässt wieder, ne, dann wird das hier tatsächlich nicht nur eine heiße Nacht, sondern es könnte was Längeres werden. Das Ding ist aber, er meint es nicht ernst. Er braucht dich für die Bestätigung, dass er so ein toller Typ ist, dass er so eine Bombe im Bett ist, dass er einfach auch seine Triebe ausleben kann. So, das ist so ein bisschen das Thema bei der Sache. Wenn du zufällig Single bist und sagst, ja, der war immer ganz nett und das kann ich gebrauchen, dann mach das gerne. Ne? Ich möchte jetzt auch niemandem sagen, was er tun und lassen soll. Das musst du selber wissen. Aber ich möchte einmal kurz sagen, das sind die Hintergründe und das sind die Rahmenbedingungen, wenn du dich auf diesen Mann wieder einlässt. Ne? Nur, dass wir am Ende keine Tränen haben.